Also, meine Jungs sind all da irgendwie. Du spielst extrem auf Body Contact, das verwirrt mich voll. Warum? Ja, weil ich bin mir ein bisschen anders gewöhnt, dass man auch eigentlich möglichst Body Contact vermeidet, weil da gibt man immer Blockchancen am anderen. Aber du machst das gerade so intensiv, dass es eigentlich schon fast wieder lustig ist. Also, der Base muss auf jeden Fall auch mal aufstehen. Komm, wir probieren das. Mal schauen, ob das etwas wird. Sehr gut. Ja, kommt da aufs Feld raus. Ah, der Ball geht nicht raus. Schade, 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 schade. Nein, machen wir nicht. Wir haben hier noch den Jim Morrison, der sollte vielleicht aufstehen. Komme ich da hin? Ja, ich komme hin. Wow, geiler Move. Ich würde den machen. Der kommt gut. Ich komme da nicht um. Das ist mein Problem. Schau, ich probiere jetzt das. Ist egal. Ich probiere jetzt das einfach. Nein, für das wirf ich jetzt nicht nochmal. Nein, komm, vergiss es. Ich will wissen, wo der Ball hinkommt. Kommt er zu dir? Und du hast ihn gefangen, oder Oh, was? Messi. Nein, sicher nicht! Arsch! Arsch! Geht's doch gar nicht! Fuck! Das wird jetzt meine Niederlage sein, weil jetzt überkumpelst du mich und du hast freie Bahn. Ah. Das hätte ich jetzt echt nicht gedacht. Ich hätte doch sollen den von den Wiederholungswurf machen. Ja, hätte ich gemacht an dieser Stelle. Ja, hätte ich können, hätte, wäre, bäh, scheisse. Ja, eben, jetzt ist er noch. Oh! Nein, was? Was? Tot! Was, Mann? Ja, aber hast du Geht's noch, doch gar nicht! hast du noch Apotheker? Jetzt würde ich die Apotheke nehmen. Verdammt nochmal! Was? Apothekerereignis tot? Willst du mich jetzt verarschen? Ist nochmal tot gekommen? Der Spieler ist tot und wird dauerhaft aus dem Kader entfernt, trotz Apotheker. Ja, aber jetzt hast du doch zwei Sachen und du kannst eins davon aussuchen. Ja, sind beide tot? Zweimal tot? Ja! Fick dich! Scheißspiel! Spiel das Spiel! Nie mehr! Fuck! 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 Ehrlich! Hure Scheissdreck! Elend und das nur, weil ich den scheiß Wiederholungswurf nicht gemacht habe. Mann! Ey. Ja, hast du ja Ersatzspieler. Ehrlich, ich hab schon gewusst, ich weiss schon, warum ich Ersatzspieler gemacht habe. Und das ist jetzt, spiele ich noch gegen ein lausiges Team, das nicht einmal irgendwie etwas auf dem Kasten hat. Und die killen mich sogar. Hei, hei, hei. Ja, das gibt Rache. Wer hat mich gekillt? Welchen ist es gewesen? Der Dimitri Malinko. Der Dimitri Malinko. Ich setze ein Kopfgeld aus auf den. Es gibt ein Bier, wer den Dimitri Malikin oder wie er auch immer heissen mag, killt. Ja, gib mir noch mehr drauf. Leck mir am Arsch! Ja, genau darum macht man das Body-Contact-Zeug nicht. Ich kann eh nichts machen. Überspring den Scheiß. Plus 2 SSP, SPP, wow, nicht schlecht. Na, komm, kill mir noch mal einen. Ich brauch's im Fall jetzt gerade. Komm. Ja, das ist ausreichend, da passiert gar nichts. Mann, ist zum Kotzen so etwas. Weißt du, deine Jungs machen da einfach irgendwelche Dehnübungen und nicht mehr und nicht weniger. Die sind da einfach irgendwie so am zwischendurch sein. Ein Bein am Dehnen. So, ja, das war ja klar gewesen, dass du jetzt der übergumpt bist. Und jetzt kannst du einen Touchdown machen, ja, keine Chance. Ja, so weit sind wir also noch nicht. Ja, aber ich habe keine Chance. Also, Au, ah, ich kann dich gar nicht wie will schützen. ich den jetzt noch einholen? Also, pff, Du kannst doch problemlos, es ist doch genug Spieler dort. Ich kann dich gar nicht ja, schützen. nicht mit meinem Würfel oder bei deinem Würfelglück. Ja, so würfelglücklich ist das nicht. Warte mal, bis du gegen das Karasnik gespielt, dann weißt du, dass es Würfelglück ist. Ja, gut, ich wollte gar nicht. Hey, ja, endlich! Fick dich! Machst jetzt noch einen Wiederholungswurf? Arschloch! Natürlich gelingt dir das! Siech. Das Spiel nervt mich jetzt schon. Sag's einfach grad. Geradeaus. Das nervt mich. Der Eddie Vedder ist gestorben. Was soll man da davon halten? Den kenne ich gar nicht, der kann ja nicht gut sein. Der ist von Pearl Jam, der Sänger. Ach so. Du hast keine Ahnung, ey. Mann, darum sind wir ja Truckers und nicht du. Ja, sieht so aus. Aber es bringt nichts, ausser wir müssen uns noch ein bisschen aufpeppen hier. Auf. Ja, die langen Beine, die schiessen mich auf ja, echt. Bist du noch nicht fertig? Nein, Willst du noch mehr killen? natürlich, das ist Blood Bowl, was erwartest du? Ja, Kukinator, ich bin am Gewinnen, aber auf der anderen Seite. Ein Toter, ein Verletzter, ich bin eigentlich gut in die zweite Halbzeit gestartet, aber. Ah. Also. Wie machen wir das jetzt? Ja, noch genügend Spieler. Verdammter Fluch. Steht mal auf, Base! Also mal, der ist total ungeschützt dort hinten. Muss mal hinterher kommen, auf jeden Fall. Und du hättest gerade direkt können draufblitzen, weil das ist dort nur die Wand, Stärke 2. Ah! Habe ich nicht? Nein, habe ich nicht. Nein. Natürlich nicht. Logisch. Wieso auch? Brauche ich doch nicht. Ich brauche doch keinen Blitz. Ich mache jetzt das anders. Also das ist überhaupt nicht kein Touchdown. Nein, wirklich, jetzt du dich auch zusammenreißen, du hast noch alle Chancen von der Welt. Echt, echt, es ist nichts verloren. Ich stehe ganz alleine. Ja, ist gut, ist gut, ist gut. Es kommt einfach darauf an, was ich würfle. Ja, Judy hat einfach wirklich zu viel Glück, das ist das Problem. Ich freue mich, wenn du gegen den Karasnik spielst. Ja, das Wenn du das jetzt schon als viel Glück betrachtest, warte mal ab. Was heißt, du bist in der nächsten Runde gegen das Kara? Weiss es gerade nicht auswendig. Ja, genau. Stoßen da über. Und hau ihm so eins in die Fresse nie, dass er blühtet. Wollte ich den Ball vor? Wollte ich den Ball vor? Nein, wollte ich nicht. Fachen du, genau! Ich glaub's nicht! So viel zum Würfelglück. Der ist jetzt gut gewesen, jawohl. Dann stand doch du dem noch vorne da. Das ist ja unglaublich. Du sagst, ich hätte Würfelglück. Der Kuno Weißt du, hat den du Ball fängst 50%, mein Gehüpfer, das sind 82%. Jetzt muss ich da nur schnell überlegen. Komm, wir kicken den mal noch. Nein. So, was ist ja. Oh. Ja, sehr gut. Tschernov, Ja, tschüss. super. Der Tschernov ist K.O. Tschüss, hau ab, gang weg. So, also, was haben wir jetzt da noch? Wir probieren jetzt alles. Ah, der schiebt nur rum. Ah, du bist ein Blitzer. Moment. Was bist denn du? Du bist ein Feldspieler. Komm, mach. Nein, Mist! Egal. Macht nichts. Ist egal. Kann der Judy mir wieder den Ball wegnehmen. Mal schauen, ob es ihm das mal gelingt. Ja, lieber Kukinator, das läuft gar nicht gut für mich. Ich bin zu viel Risiko eingegangen und habe einfach zu viel Wellen. Meine Fans hat mich auch ein bisschen zu wenig unterstützt. Ja. Oh, I'm a loser, baby, why don't you kill me? Ja, leck mir, ey. Wie viele Spieler? Zum Glück habe ich genügend Spieler auf der Ersatzbank, aber die kann ich alle erst reinbringen, wenn es einen Touchdown gibt oder so, gell? Ja, genau, aber du hast wenigstens auf der Ersatzbank, meine sind weg. Ja, aber es ist doch zum Kotzen. Wer hast mir? Den Beck hast du mir gekillt. Oder besser gesagt, K.O. gemacht, gell? Ja, K.O. eben, der loset eh alles. Das ist kein Eben, das muss bei ihm so sein, das passt. Ah, aber es ist gleich, es nervt mich gleich, ey. Dass ich so... Ich bin einfach zu risikolustig für das Spiel. Das ist mein Problem. Ich habe zu wenig Geduld, um können, so wie du, in völliger Ruhe zu spielen und so. Das geht einfach nicht. Aber vielleicht fehlt mir einfach das. Ja, dann schau mal, wenn ich gegen den Simon spiele, da ist nichts mehr mit Ruhe. Ja, ist gut. Wann spielst denn du gegen den Skara? Ja, zum Glück erst zum Schluss. Ah ja, genau, das ist ja das Spiel der Spiele, gell? Ja, ich freue mich jetzt schon. Richtig. Nein, ich glaube, eben, mein nächstes Spiel habe ich gegen den Valaray. Ich bin nicht sicher, aber ich habe gemeint, das nächste Spiel habe ich gegen den Valaray. Ja, Schiebung! Schieb mich um, schieb mich dort rüber, genau. Sehr gut, danke. Habe ich überhaupt noch Spieler auf dem Feld? Gibt's bei mir überhaupt noch irgendetwas? Jenste Spieler hast du schon auf dem Feld. Nein, Skara, ich habe keine Angst vor dir. Ich habe Angst vor deinem Würfelglück. Zu Recht. Der Judy tut da etwas aufbeschwören, das ich irgendwie nicht ganz kann ernst nehmen kann, weil es einfach irgendwie, ja, anscheinend würfelst du so gut, dass niemand anders eine Chance hat gegen dich. Und ich gehe einfach zu viel Risiko ein. Das muss ich mir irgendwie ein bisschen unter... Das ist einfach mein Hauptproblem, dass ich zu viel Risiko eingehe. Was ist das da? Ein Fänger, okay. Aber in einem Blood Bowl Spiel hat niemand Angst vor dir. Von wem? Hast du mir, bist jetzt dem nicht gefolgt? Du bist jetzt zu dem nicht gefolgt? Das verstehe ich jetzt nicht. Okay. Es wird einen Grund haben, dass du jetzt dem nicht gefolgt bist dort. Zack! Ja, der Jimi Hendrix ist gelähmt. Er hat. Das Kara hast du schon gesehen, der hat einen Totenkopf. Da liegen ein paar draus, schau. Er hat Eddie Vedder. Zweimal Totenkopf gehabt, trotz Apotheker. Mit dem Apotheker habe ich zweimal die Auswahl gehabt, dein Spieler ist tot. Das nenne ich doch mal ein Glück, oder? Wenn ich da dir ausweichen will, also 67%, okay. Wie wär's, Kurtli, wenn du würdest aufstehen? Was bist du? Ein Werf? Nein, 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 nicht passen! Hallo! Wer ist der Ballträger? Der Kuno? 17% passen, 17% anfangen, abfangen. Ja, das schaffst du locker. Also Nein, das ich will Kara, nicht das Kara passen. wird das problemlos schaffen. Ich mache das anders im Fall. Sehr schön. Jetzt kannst du ihm nämlich den Ball geben. Fangen! Fuck! Fangen! Genau. So, und jetzt kannst du noch laufen. Kannst du noch laufen? Nein. Aber kannst du noch passen? Nein, du hast ihn schon bewegt. Ah, verdammt, ich wollte jetzt noch passen. Merd. Ich glaube, du musst deine Fans wieder mal ein bisschen konsultieren. Nein, ich muss mit dem kommen.